Here you see. Yeah, let's see. Yes. Looks like good, but what can I say? Ich mache ein Video für zu Hause für Eileen. Kannst du Hallo sagen? She can talk. Die Schwellungen sind abgegangen, ne? Das ist ja gut. Deine Hand hier ist auch die Schwellung weg. Und die schwarze, die Bluterguss, die ist auch besser jetzt. Fast gar nichts mehr da. Ne? Ja. Das hatte ich gar nicht erwartet. Vorgestern war das noch ganz schwarz hier. Naja, schon 2 Tage vorbei. Haben die bestimmt was richtig gemacht? Weiß ich nicht. Ja. Ja, das braucht Zeit. Ne? Ja, waren richtig gemacht und dann geht besser. And then the left feet, already okay, normal, die Feet. Ja, die linke Fuß ist in Ordnung, ist gut. Der rechte ist ja noch im Verband. I don't scared, why this time? This is because this is better. It's like big. Das liegt also nicht an Me die also, I Höhe. don't scared. Das liegt nicht an dir. Komm mal hier. Und hier geht ein Wanderweg irgendwo rauf. Aber ich weiß es nicht. Überall. It's, Hier, 25 überall. minutes. Das ist hier links, ja. Na, da. Ja, das ist. Okay, mataas na. Makole. Eh. Ay, doon sa amin eh, kasi dati. Eh. Upin. Ako sina. Boleh ya. Amin yung pertahan. Singit sa bayay. Kuan. O aminin kuan. Inikan na ini nakabahinan. Naluti daw ining koral. Na. Uya ini nang request ini sa nang kaila daw tanawon. Pilas tatat. Dili man hini upload. Darag repo. Si argba na.
Kumanto nagbasa-basa naman ka. Ayan, malapit na kami. Walking. Tingnan mo yung kahoy, oh. Ganda. Pine tree. Ayan. So, walking. Si Fatima. Si Fatima. Sandoon yung kasama ko, oh. Naulahi. So, lamig din mga guys, na. Malamig din. So malapit na kami guys. So andito na kami. Oh, nakasama pala. Ayan, dito na kami. So ito yung bahay ni so nakasara pa siya dito. Baka tulog pa siya. Ayan, tulog niya dyan. Ayan, punta natin. Kain tayo kay Uma. So, dito si Uma sa loob. Doing? What do you mean? Oh, if we have garden, then we can like this also. Yeah, of course. You can do it. Sleeping baby That's boy. a hammock. I want to come here with baby boy. Baby boy. Why? He was there, huh? This is for eating, baby. Huh? The Philippines. Are you sure? Yeah, only the baby one. The lips. Yeah, baby leaves. Come on, let's go now. Okay, come. Come. This one only. Okay, eat this. Why you don't eat and break? Was macht ihr denn da, ihr kleines? Ausgeschaukelt.